Kastilien und Leon ist eine spanische autonome Gemeinschaft. Der Regierungssitz ist Valladolid, Geografie und Gliederung. Kastilien und Leon umfasst die Nordmeseta, eine zwischen 600 und 800 Meter über dem Meeresspiegel liegende von Randgebirgen begrenzte Hochebene im Nordwesten Zentralspaniens, die vom Duro entwässert wird. Der westliche Teil bildet die historische Landschaft Leon. Der als Altkastilien bekannte zentrale und östliche Teil gehört zur historischen Landschaft Kastilien. Kastilien-Leon umfasst die Provinzen Avila, Burgos, Leon, Palenche, Salamanca, Segovia, Soria, Valladolid, Zamora. Mit 94.223 Quadratkilometer Landfläche ist die autonome Region etwas größer als das angrenzende Portugal. Sie erstreckt sich damit über 18,6 Prozent der spanischen Landmasse, stellt jedoch mit einer Bevölkerungsdichte von 27 ein W. Nur 5,7 Prozent der Einwohner Spaniens dar. Wirtschaft Im Vergleich mit dem BIP der EU ausgedrückt in Kaufkraftstandards erreicht die Region einen Index von 100. Die Arbeitslosenrate lag 2005 bei 8,7 Prozent. Städte A